Was geht, Leute? Ich habe mir ein neues Mikrofon gekauft und das ist heute angekommen und ich dachte mir, wir packen das mal zusammen aus, schauen uns das an und hören uns das natürlich auch zusammen an. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. So, und da haben wir auch das gute Stück. Wie ihr wahrscheinlich mitbekommen habt, nehme ich jetzt natürlich auch schon mit diesem Mikrofon auf. Und ihr könnt euch ein kleines Bild schon mal davon machen, wie die Tonqualität so ist. Das Mikrofon ist ein Aunamic 900 RD. Es ist ein Kondensatormikrofon mit USB-Anschluss. Durch die integrierte Soundkarte benötigt man für dieses Mikrofon kein Mischpult mehr. Man stöpselt es einfach an den PC und kann es einfach so benutzen. Dazu bekommt ihr ein 2 Meter langes USB-Kabel und ein kleines Leder-Etui, die Mikrofonspinne und einen kleinen Adapter für die verschiedenen Gewinde. Die Tischhalterung kann man sich, wenn man möchte, für 10 € Aufpreis dazu bestellen. So, und jetzt hören wir uns das Ganze mal ohne Hintergrundgeräusche an. Einmal bearbeitet und einmal unbearbeitet. Ja, ich habe jetzt einfach mal eine Aufnahme gestartet und ich habe in dieser Aufnahme auf jeden Fall nichts verändert. Das ist jetzt das Mikrofon Standard, so wie es am PC angeschlossen wird und wie es halt klingt, wenn ihr direkt auf Aufnahme drückt. Und in dieser Aufnahme habe ich jetzt einfach mal ein bisschen die Höhen verstellt, ein bisschen die Mitten verstellt. Und ich finde, das klingt auch schon ziemlich gut. Und in dieser Aufnahme habe ich den Equalizer drin und eine dynamische Verarbeitung. Ja, und so klingt das Ganze denn nun, ne? Finde ich, ist ganz in Ordnung, also da kann man nichts... Also da hat man nichts dran auszusetzen für 70 € und ich finde, das kann man sich auf jeden Fall leisten. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben. Link zu diesem Mikrofon ist in der Videobeschreibung und ich hoffe, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Mit besserer Tonqualität.